So, wir sind wieder da und sollen zuhören. Möchten wir? Wie ich in meiner Mitteilung erwähnte, habe ich gehört, dass ihr vielleicht ein Drachenblut seid. Ich bin eins. Ich gehöre zu einer Gruppe, die schon sehr lange nach euch sucht. Nun, nach jemandem wie euch. Hast du mich gefunden? Das heißt, wenn ihr wirklich ein Drachenblut seid. Bevor ich euch mehr sage, muss ich sicherstellen, dass ich euch vertrauen kann. Kannst du. Ja, wo weiß ich, dass ich euch trauen kann? Hä? Wenn ihr mir nicht vertraut, war es dumm von euch, überhaupt hierher zu kommen. Ich muss Horn haben, hallo? Wer ist denn Talmor? Ich weiß nicht. Wieso hast du es geklaut? Ich wusste es. Wenn die Graubärte euch für das Drachenblut hielten, würden sie euch schicken. Zumindest sind sie berechenbar. Als ihr hier auftauchtet, wusste ich, dass die Graubärte euch geschickt hatten. Und dass ihr kein Spitze der Talmor wart. Warum suchst du das Drachenblut? Wir erinnern uns an das, was bei den meisten in Vergessenheit geraten ist. Dass das Drachenblut der ultimative Drachentöter ist. Ihr seid die einzige Person, die einen Drachen dauerhaft töten kann, indem sie seine Seele in sich aufnimmt. Okay. Könnt ihr es tun? Könnt ihr die Seele eines Drachen in euch aufnehmen? Ja. Ja, so habe ich erfahren, dass ich ein Drachenblut bin. Gut. Und ihr werdet bald genug die Chance bekommen, es mir zu beweisen. Los. Was ist der Haken an dieser Sache? Was interessiert mich eigentlich nicht, warum sie hinter ihr her sind. Drachen kehren nicht einfach zurück. Sie kehren ins Leben zurück. In all den Jahren waren sie nicht einfach an einem anderen Ort. Sie waren tot, vor Jahrhunderten getötet von meinen Vorgängern. Nun geht irgendetwas vor sich, wodurch sie wieder zum Leben erweckt werden. Und ihr müsst mir helfen, das aufzuhalten. Okay. Ich weiß es eben. Wieso denkst Ich du, habe dass ihre Drachen alten lebendig werden? Grabhügel besucht und sie leer vorgefunden. Und ich habe herausbekommen, wo der nächste Drache ins Leben zurückkehren wird. Okay. Dort werden Wo? wir hingehen und ihr werdet diesen Drachen töten. Wenn es Ich uns will. gelingt, sage ich euch alles, was ihr wissen wollt. Ja, ich will. Wo geht's hin? Kühneshain. Dort in der Nähe befindet sich ein altes Drachengrab. Wenn wir dorthin gelangen können, bevor es geschieht, finden wir vielleicht heraus, wie es aufzuhalten ist. Lasst uns einen Drachen töten! Los! Ich muss meine Reisekleidung anlegen. Gebt mir nur eine Minute, dann bin ich soweit. Ah, alles klar, Frauen. Ah, da ist ja das Gleiche. Hä? Gut, als erstes muss ich wieder etwas wegrühren und ich würde nachher gerne mal noch verkaufen, Frau, gell? Das sieht eben geil aus. Wie viel ist Schaden 11? Schaden 9, ja ganz klar, oder? Die verkaufe ich. Nein, du hast oben noch, da ist ein Arkane. Jetzt machen wir das so. Das ist besser. Machen wir uns auf den Weg nach Kühneshain. Moment, Moment. Ich entzaubere die da. Ich habe Frostschaden, Verzauberung erlernt. Ich verzaubere mein Schwert der Klinge mit Frostschaden. Ja. Was? Ladungen 80 oder Ordner, 6. ich bin auf Reisen. Ihr übernehmt die Taverne, bis ich zurück bin. Ja, gute Reise. Was? Welche? Eine Verzauberung habe ich und die Seele steht da. Okay, alles klar. Ja, da will ich verzaubern. Geil! Gut. Jetzt habe ich, glaub, nämlich auch mein Gewicht wieder richtig. Sehr schön. Ah, falsch. Ich kann das auf meine Favoritenliste tun. Geh mal ausrüsten. Sam! Ja Mann, das ist mal ein cooles Schwert, so Katana-mässig. Sie ist auf Reisen, ich will natürlich mit. Wo bist du jetzt her, Frau? Frau! Delfin! Kühneshain liegt in diese Richtung. Wir können Was? zusammenreisen oder uns trennen und dort treffen. Ganz wie ihr wollt. Ah! Ja, ich habe jetzt halt keine Zeit mehr zum Verkaufen. Moment, Moment, wie viel Gewicht? Nein, ich muss jetzt etwas mal ablagern, Mann. Wartet also Verkleidung? Ich triff sie dann Euer dort. Ernst? Klar, wir besorgen uns ein paar Felle und Essen. Hey, ciao Schmied. Und ich will natürlich noch meine Schwerterklingen. Ich brauche 4 Stahlbarren. Wie viel habe ich? Ah, nein, mir fehlt das Talent. Mist. Das heisst, ich muss irgendwie Schmiedekunst ein bisschen aufbringen. Was auch immer ihr benötigt. Bei Ismir, wenn es einfach und stark ist, kann ich es schmieden. Leder will ich. Aha, so geht's auch. Gut. Das ist Wolfspelzleder. Schneefuchspelz, ja. Hirschfell, Leder, ja. Ja. Lederstreifen. Nehme ich auch ein paar. Gut. Das bringt nichts, hä, zum Skillen. Schade, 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 schade. Mein Eisenhelm. Herstellen. Ich will ihn verbessern. Ja, voll geil. Nicht schlecht. Das auch. Hört mich an meine. Das auch. Geh versuchen. Das auch. Schmieden. Und der auch. Gut. Dann habe ich schon wieder genug Gewicht. Jetzt schauen wir mal, was ich da noch könnte. Pelzrüstung will ich nicht, Eisenrüstung. Ja, ich stelle mal das her, aber ich tue es dann verkaufen. Einfach eben, dass meine Schmiedkunst verbessert wird. Beschlag habe ich nichts. Leder tue ich auch zum Verkaufen herstellen. Anscheinend verbessert es auch Schmiedekunst, sehr schön. Ah, ich mache einfach so, komm. Jetzt habe ich zu wenig Leder. Mist. Was brauche ich da so? Diamant, Goldbarren. Oh. Jetzt habe ich meinen Silberring umgewandelt. Mist. He. Gut, ich habe viel zu viel Gewicht und gehe jetzt mal. Doch nicht. Egal, ich kann das Zeug mal verkaufen, das ich da hergestellt habe. Und Es bedeutet uns so viel, dass die Klaue Vielen wieder Dank, dort dass ist. ihr euch um diese Gib mir mal die Diebe Lade. Für manche ist es Ramsch. Für mich sind es Schätze. Ja, mir ist es eigentlich gleich, weil ich muss eh nur verkaufen. Das Eisenschwert, das behalte ich mal, das behalte ich mal. Aber das würde ich eben gerne irgendwo in einer Truhe lassen. Ich würde gerne mein eigenes Haus wieder haben. Verkaufen. Das kann ich auch brauchen. Leder, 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 Leder. Kaufen. Kaufen. Nein, könnte ich noch brauchen. Er hat jetzt fast kein Geld mehr, das ich. Zaubertränke. Ja, das Frostbissgift brauche ich eigentlich auch nicht. Wie teuer ist es? Ah, 7. Nein, will ich nicht. Wenn du kein Gold mehr hast, ist es recht scheiße. Mhm. Mhm. Voll. Ich habe ja die Erlaubnis bekommen, Sachen zu erwerben in den Drachenfesten. Also sprich da. Wenn ich jetzt da dann kann ein Haus erwerben kann, wäre das ultimativ voll geil. Aber ich mache mich mal auf den Weg, um den Drachenfriedhof zu finden. Da bei den Türmen sind wir ja schon gewesen. Das heisst, ich reise mal dorthin und von dort aus geht's dann weiter. Und ich hoffe, dass ich sehr bald kann den zweiten Drachen erschlagen kann. Yes! Ich rüste mir noch den anderen Schrei aus, um gegen den zu kämpfen, weil ich denke, so umspeeden, ja, bringt's vielleicht schon und so, aber nein, nein. Und ein Schild nehme ich vor. Und barfuß bin ich auch noch am Rumlaufen, das geht immer gar nicht. Bekleidung, da, ein Stiefel und ein Stahlschild nehme ich. Wie sieht es aus? Genau so will ich das. Jetzt da Typis. Wusch! Warte, da könnte ich noch was kochen rasch, weil das braucht glaub ich auch weniger Gewichte. Nein, geht nicht. Ich brauche einfach noch Salz vor allem. Lauch, Tomaten, Salz, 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 Salz. Überall brauche ich Salz. Also Salz ist hure wichtig. Merke ich mir. Hus! Bäm, so geil, ey, echt geil. Das erleichtert die Reise ungemein. Ah, schau jetzt, schau mal. Füchsli. Ja, da schaust du dumm, hä? Wie ich aus den Bäumen raus zu sprinten komme. Halt, bleib da, bevor du runterrollst. Tschüss, Füchsli. Ciao. Wow, wow, wow. Bäm. Ja, das sieht doch geil aus. Ja, einfach wieder am Fluss folgen da, hä? Gehe ich wieder weg vom Weg am besten. Weil ja, ich finde es einfacher, um mich am Fluss zu orientieren. Wusch! Verschrecke ich euch mit dem, hä? Nein, nein, wahrscheinlich nicht. Hallo? Da tönt etwas. Tönt nach Viech, aber was für eins? Egal, ich habe nichts auf dem Radar gehabt, das feindlich war. Wasserfall! Oh! Habt ihr gesehen, da oben den Eingang? Da hat es irgendeinen Eingang gehabt. Ach, egal, die Strömung zieht mich gerade weg. Ach. Huere geil. Da sieht es langsam ein bisschen aus nach Drachenfriedhof. Noch lange nicht. Ich werde angegriffen. An der Musik an hörst du das leider immer. Leck, bin ich schnell jetzt. Sam. Was machst du eigentlich? Wieso greifst du mich an? Khajiit? Ah, weißt du was, für den Weg nehme ich halt noch die Ausrüstung. Das finde ich ein besseres Setup. Ein bisschen mehr Damage und ja, brauche weniger Ausdauer. Ich kann die Ausdauer nur zum Schlag brauchen, nicht zum Abwehren. Hus! Wo sind wir da? Mischwassermühle. Gilfress. Ich habe eigentlich keine Lust, um da nochmal neue Sidequests anzunehmen. Aber ich tue natürlich da ein bisschen Holz helfen machen. So. Ganz klar. Das unterstützt alle Leute da. Ah, sehr schön. Mir ist nämlich mit dem zweiten Charakter aufgefallen. Ja, euch ist das wahrscheinlich auch schon lange aufgefallen, aber man kann das sagen lassen. Und ich habe pro Holzstück, das ich geholzhackt habe, habe ich 1 Gold bekommen. Nachdem ich aber das gesagt habe mit dem zweiten Charakter, ist das Gold ist mal 5 gerechnet worden. Also für 6 Stück habe ich schon 30 Gold bekommen. Das war noch interessant gewesen. Ich weiss nicht, ob es an dem liegt, dass man da noch voll geholfen hat mit diesen Stämmen, aber ja. So, liebe Leute, mit dem Holzhacken verabschiede ich mich auch. Bäm, sehr schön. Bitte gern geschickt. Nein, nein, ist gut. Ja, ich weiß. Ich weiß. Nein, nein. Ich verabschiede mich da. Wir sehen uns das nächste Mal. Bis dann. Peace.